Willkommen Leute bei Track Feuerschwanz zum Album Memento Mori zu dem Song Im Rausch der Barbarei. Pure Raserei trifft auf wilde Energie, da bleibt kein Stein auf dem anderen. Und der Song hat eine ganz tolle Geschichte und auch ein bisschen traurig. Es fing alles an mit dem Tod von Alexi Laiho, Sänger und Gitarristen und Genie von Children of Bodom. Und wir haben uns an dem Tag eigentlich nochmal ein paar Children of Bodom Nummern reingezogen, einfach weil es so geil ist, weil der Typ wirklich ein Genie war. Ja, der war echt geil. Und dann ist das Riff auch dem Hans zack rausgeflutscht, inspiriert von Alexi Laiho. Und beim Einspielen sind dann tatsächlich auch noch ein paar so alte 80er Jahre Metallica-Vibes um die Ecke gekommen. Also hier die ganze Zeit Downstrokes, so in der Strophe, auch die Rhythmik, die da drin ist. Und ja, unser Bassist sollte vielleicht nicht zu sehr Metallica nacheifern. Zu viele Vibes, ja. Wenn er noch leben will. Bei uns leben Bassisten gefährlich. Das ist nun mal so, wenn man sich unsere Geschichte anschaut. Ja. Was Spinal Tap die Schlagzeuger sind die lausten Bassisten. Und ich muss zugeben, im Studio habe ich mich ein bisschen gefühlt wie Cliff Burton Anfang der 80er. Und ich glaube, das ist kein schlechtes Omen. Ich werde keine Angst vorm Nightliner fahren haben. Also Jane, pass auf deinen Kopf auf. Ja. Pass einfach auf dich auf, Jane. Der Rausch der Barbarei war in der Vorbereitungsphase schon immer ein cooler Song, aber so ein ganz bisschen brav. Und dann kam die Idee, den Nord von Hämatom noch dazu zu bitten. Dann wurde auch noch so ein bisschen auf ihn das Ganze hingeschneidert. Und alter Schwede, jetzt räumt er so richtig ab. Geil! Wir haben uns gedacht beim Schreiben, wir haben da so einen Sprechgesang drauf geschrien. Ich habe geschrien, bis mir die Stimmbänder in Fetzen aus dem Mund raushingen. Und es hat immer noch einfach... Wir haben gedacht, das klingt doch wie Hämatom. Dann fragen wir doch einfach das Original, ob er das singt. Das heißt, da steckt wirklich viel drin im Song. Hört ihn euch unbedingt an. Im Rausch der Barbarei. Freunde, herzlich willkommen. Track by Track. Das heutige Lied des Tages heißt Krampus. Das erste Weihnachtslied von Feuerschwanz. Endlich ist echtes metallisches Weihnachten möglich und da haben wirklich viele drauf gewartet. Mir gefällt ja wirklich nur metallisches Weihnachten und darum feiern wir Krampus einfach ab. Endlich was Besinnliches. Endlich mal ein besinnliches Lied von Feuerschwanz. Nachdenklich. Schön. Ich kenne wirklich niemanden, dem dieser ganze blöde Weihnachtshype nicht mega auf den Sack geht. Jedes Jahr. Ich kann sie gar nicht mehr sehen, die Schoko-Weihnachtsmänner. Und darüber haben wir mal einen echten Hasssong geschrieben. Der Krampus als Symbol dafür. Dem sagenumwobenen Gegenspieler des Nikolauses. Quasi das Anti-Weihnachten, so ein teuflisches, archaisches Wesen aus dem süddeutschen Raum. Wir haben uns so im Vorfeld, um uns ein bisschen mit diesem Thema Krampus zu beschäftigen, ganz viele solche Krampus-Videos angeschaut. Und ich bin ultra krass beeindruckt, was das für abgefahrene Wesen sind. Diese Kostüme, ne? Dieses teuflische, super schön, super beeindruckend. Ja, ich liebe es. Und dazu einen Song zu machen, finde ich echt eine krasse Idee. Ich bin sehr gespannt, wie ihr es findet. Das Lied zu Weihnachten, das erste Lied von Feuerschwanz. Der Krampus. Weihnachten wird nie wieder dasselbe sein. Nie wieder nach diesem Lied. Willkommen bei Track by Track zu Memento Mori. Das Lied des Tages, Feuer und Schwert. Schwanz, Schwert. Feuer und Schwert. Der Song, der nach vorne geht. Attacke. Jede Menge Nerd-Infos wieder am Start. Feuer und Schwert ist ein Song, der siedelt sich ungefähr in der ausgehenden Antike oder im frühen Mittelalter, je nachdem wie man sieht. Man kann dabei denken an, also ich habe zumindest beim Texten an zum Beispiel Britannien gedacht. Die Christianisierung Britanniens, und das ist natürlich meistens, sind diese Mönche nicht mit freundlichen Gebeten und netten Weihrauch gekommen, sondern eher mit Feuer und Schwert, um den Glauben durchzusetzen. War das so? Genau darum geht es in diesem Song. Ich, Hauptmann Feuerschwanz, fühle mich immer wütend und zerrissen, wenn es um Kirche und Natur, Religion geht. Denn wenn Leute unter Zwang ihrem Glauben abschwören müssen, das finde ich super schrecklich. Und dann kommt aber dieser Refrain dieses Liedes und dann muss ich einfach das Grinsen anfangen. Feuer und Schwert. Denn wir haben uns gewehrt mit Feuer und Schwert. Verpackt in einer epischen Mittelalter-Metal-Nummer. Ich liebe den Song. Mit Gitarrensolo. Gitarrensolo, apropos Gitarrensolo. Dieses Gitarrensolo hat mich den letzten Nerv gekostet. Das war stressig. Ne? Das war stressig. Warum?
weil laufend irgendjemand ankam und gedacht hat, der Ton, der gefällt mir dabei nicht. Mach nochmal alles neu. Mach nochmal alles neu. Mach nochmal alles neu. Und man denkt ja manchmal so, Gitarrensolo ist irgendwie, das macht man am Schluss noch so schnell in einer halben Stunde. Aber so ein Gitarrensolo ist eigentlich wie so ein Lied im Lied. Und das kostet durchaus auch Zeit. Gerne mal so einen Nachmittag, irgendwie, in dem man dran sitzt und eigentlich nur 8 Takte Gitarrensolo spielt. Aber was sagt die alte Bauernregel? Alles neu macht der Rand. Ja, genau. Das ist alte Bauernregel aus Britannien. Noch vor der Christianisierung natürlich. Aber jetzt ist geil, das Solo. Jetzt ist es das beste Solo, das ich jemals gespielt habe. Oder das zweitbeste. Jetzt hört er mal. Jetzt seid ihr neugierig. Hört rein. Genau. Mit Feuer und Schwert von Feuerschwanz. Feuer und Schwert!